Sterne loben, sei auch in der Einsamkeit deines Knechtes Herz geweiht. Welch ein Gesicht, o Herr der Welt, gestatt es nicht. Ich sah, noch jetzt ergreift mich Schauern, ich sah den Feind im Dunkel lauern, mit tückisch freudigem Angesicht. Er streckte, wie mir das Herz noch braust, er streckte seine Riesenfaust nach einem unbefleckten Land. Agathe war's, nach ihrem Bräutigam lauschte mit wilden, gierigen Blicken, als wollt er seinen Fuß umstricken. Herr, vernimm des Greises Flehen, lass den Frevel nicht geschehen. Schirm, o Herr, der ewig wacht, vor des Bösen Trug und Macht. Seit 3 Tagen sah ich Agathe nicht, und schon kündet das Glückchen den herannahenden Abend. Sei mir gesegnet, meine Agathe. Ihr seid doch wohl, ehrwürdiger Vater? Du sorgst für mich wie eine Tochter. Ich liebe euch ja auch nach meinem Vater am meisten. Wer das war, was würde dein Max dazu sagen? Ich sprach von kindlicher Liebe. Ihr seid ungewöhnlich heiter. Wie sehr irrt sie. Dein Max ist doch wohl? Vollkommen. Nur, dass ihm vor dem Probeschusse bange ist, den er morgen ablegen soll. Ein Gesicht hat mich besorgt gemacht. Was erschien euch? Eine innere Stimme ruft ihr zu, dich heute nicht ohne Gegengabe zu entlassen. Nimm einige dieser geweihten Rosen als Brautgeschenk meiner väterlichen Liebe. Nimm hin des Freundes Gabe, geweiht, keusch und rein. Vor aller meiner Habe soll sie mir teuer sein. Thank you.
Versteht sich, meine Jagdburschen anzutasten. Alles in Güte und Liebe, Herr Erbförster. Es ist Herkommen bei uns, dass, wer stets gefehlt hat, vom Königsschusse ausgeschlossen und dann ein wenig gehänselt wird. Alles in Güte. Über den Jäger kommt. Aber frag ihn nur selbst. Ich kann es nicht leugnen. Ich habe ihn nie getroffen. Dank Samiels. Max, ist es möglich? Du sonst der beste Schütze weit und breit. Seit 4 Wochen hast du keine Feder nach Hause gebracht. Und auch jetzt, vor der Schande. Ich bin dir wie ein Vater geboren. Und es freut mich, dass unser Fürst Sohnesrecht auf dich übertragen will. Aber wenn du morgen mein Probenschuss fehltest, müsste ich dir doch das Mädchen versagen. Morgen schon. Was ist das eigentlich mit dem Probenschuss? Noch niemand hat uns die rechte Bewandtnis zu sagen, gewusst? Mein urälter Vater, der noch im Forsthause abgebildet ist, hieß Kuno, wie ich, war fürstlicher Leibschütz. Einst in einer Jagd rief die Hunde einen Hirsch heran, auf dem ein Mensch angeschrieben war. So bestrafte man in alten Zeiten die Waldfrevler. Und dieser Anblick erregte das Mitleid des damaligen Fürsten. Und er versprach demjenigen, der den Hirsch erlege, ohne den Missetäter zu verwunden, eine Erdfresserei. Und zur Wohnung, das nahegelegene Waldfest. Der wackere Leibschütz legte an, befahl die Kugel den heiligen Engeln, der hier stürzte. Das war auch ein Meisterschuss. Oder ein Glücksfall, wenn nicht vielleicht gar. Ich möchte der Kuno gewesen sein. Es ging damals wie heute. Der böse Feind immer streut unter den meisten Mischen. Kunos Neider wusste es an den Fürsten zu bringen. Der Schuss sei mit Zauberei geschehen. Kuno habe gar nicht gezielt, sondern eine Freikugel geladen. Ja, eine Freikugel? 6. Treffen, aber die 7. gehört dem Bösen. Der kann sie hinführen, wohin es ihm beliebt. Alfanzerei, nichts als Naturkräfte. Aus diesem Grunde machte der Fürst bei der Stiftung den Zusatz, dass jeder von Kunos Nachfolgern vor einem Probeschuss ablege. Auch wie es das Herkommen, der junge Förster noch am selben Tage mit seiner Armee getroffen. Die aber völlig unbescholten,
erscheinen muss. Doch nun genug. Du, Max, nimm dich zusammen. Der Weidmann, der dir gesetzt ist, mag die Liebe sein. Noch vor Sonnenaufgang erwarte ich dich beim Jagdlager. Thank you.
Thank you.
Ich kann's nicht verschmerzen, dass du jetzt zum Spott der Bauern geworden bist. Aber was gilt's? Schlag dir das den Gedanken, Bruder Herr. Wein, Wein! Und kostete es mich den letzten Heller. Ich kann dich nicht betrauen. Du musst mit mir trinken. Damit verschone mich, mein Kopf ist ohne dies wüst genug. Lass ankreiden. Hilf, Sami. Freundchen, weil ich dir einschenke. Ich mag aber nichts. Der Herr Förster soll leben. Auf die Gesundheit deines Lehrherrn wirst du doch mittrinken. So sei's. Und nun, lass uns ein Singen! Vorbedeutung für morgen hoffen. Morgen. Morgen. Dir könnte geholfen werden. Mir geholfen? Wie wär's, Kamerad, wenn ich dir noch heute zu einem recht glücklichen Schuss verhülfe, der Agathe beruhigte und euer morgendes Glück verbürgte? Du missest mir das Gift tropfenweiß zu. Da, nimm meine Büchse. Was soll ich damit? Geduld. Reicht sich denn nichts? Da, siehst du den Stößer dort, schieß! Bist du ein Narr oder glaubst du, ich bin's? Der Vogel schwebt wolkenhoch über der Schussweite! Schieß! Was ist das? Der größte Steinadler, den's gibt. Was für Fänge und wie herrlich getroffen. Andere. Doria, das wird dich bei den Bauern in Respekt setzen. Das wird Agathe erfreuen. So, Kamerad, ein Siegeszeichen. Was machst du? Wird mir doch ganz schauerlich. Was hast du geladen? Was war das für eine Kugel? Kaspar, ich bitte dich. Ich beschwöre dich. Kaspar, ich bringe dich.
zwar die letzte, sie haben gerade ausgereiht. Ausgereiht, wie verstehst du das? Weil sie in dieser Nacht so gekommen sind. In dieser Nacht? Ja doch, heute. Wenn sich die Tage scheiden, gibt es eine totale Mondfinsternis. Max, Kamerad, dein Schicksal steht unter dem Einfluss günstiger Gestirne. Heute, wo du der Hilfe unbekannter Mächte so sehr bedarfst, beut die Natur selbst sich zu deinem Dienst. Wo denn mein Geschick bist? Schaff mir so eine Kugel! Nein, die Schlucht ist verrufen und um Mitternacht öffnen sich die Pforten der Hölle. Du machst dich morgen zum Landesgespräch, verlier die Försterei und Agathe. Ich bin dein Freund. Ich will selbst für dich büßen, aber dabei musst du sein. Nein, an solche Dinge muss ein frommer Jäger nicht denken. Schade. Um Agathe zu trösten, wagtest du den Schuss. Sie zu erringen, fehlt es dir an Mut! Deinetwillen verwahr, schwer ich einbilden. Es soll gerecht werden. Hilf zu, Samuel. Mut hab ich. Bei Agathes Leben, ich komme. Weit den jedermann. Es werde dir und mir Gefahr bringen. Der Wacht ist in Glock 12 Uhr, Herr Wolf. Glock 12. Ich komme. Thank you.
Ich muss. Ich habe noch einmal getroffen. Ja, ich habe in der Dämmerung einen 16-Ender geschossen. Und er muss hereingeschafft werden. Sonst stehlen ihn des Nachts die Bauern. Wo liegt er? Ziemlich weit im tiefen Wald. Hat er wohl geschluckt. Der wilde Jäger soll doch
das meine frisst, scherb gelaufen ist. Orde, verlängere sie noch einmal mir. Nein, ich bringe neue Opfer dir. Welche mein Jagdgesell der Nacht, ihr, der noch nie ein dunkles Reich betrat. Noch hab ich keinen Teil an dir. Frei, Vogel, sehns auf dir Hoffnung baut. Sechsen treffen, sieben treffen. Die siebente sei dein aus seinem Rot. Denk sie nach seiner Braut, dies wird in der Verzweiflung ein und den Tag. Noch hab ich keinen Pfeil an dir. Genügt denn ihr allein? Was findet sich? Doch schenkst du Frist, und wieder auf drei Jahr bring ich ihn dir zum Alten dar. Es sei bei den Pforten der Hölle, morgen ihr oder du! Endlich, Kamerad! Ich schoss die Adler aus Ruhe, ich kann nicht rückwärts, mein Schicksal ruht.
Denke wohl auf, hier bin ich. Was habe ich zu tun? Was du auch hören und sehen magst, verhalte dich ruhig. Du bleibst außerhalb des Kreises, sonst kostet es dein Leben. Käme vielleicht ein Unbekannter, uns zu helfen. Was kümmert's dich? Nur wenn du mich selbst zittern siehst, dann komm mir zu Hilfe und rufe, was ich rufen werde. Sonst sind wir beide verloren. Still! Die Augenblicke sind kostbar. Hier, erst das Blei. Etwas gestoßenes Glas von zerbrochenen Kirchenfenstern. Was bitte? Etwas Quetzen. Drei Kugeln. Schon einmal getroffen. Das rechte Auge eines Wiederhoffs. Das linke eines Luchses. Probatum est. Und nun. Begne 7, 9 und 3, dass die Kugel tüchtig sei. Samuel! Samuel! Herbei!
mehr hätte ich das geglaubt. Bis gegen morgen war ein Mord leer. Besonders in der Wolfsschlucht soll ganz und gar der böse Feind herauskommen. Das ist ein für allemal seine Großmutter Luftbällchen. Ja, ja, man weiß schon, wer doch sein Wesen zeigt. Glück zu, Herr Expektant. Ja, sei höflich gegen ihn. Das ist ein Mordskerl. Er hat 3 Schüsse getan. Unser einer kann nicht so weit sehen, geschweige denn treffen. Die Durchlaucht ist ganz versessen auf ihn. Gut, dass wir allein sind. Hast du noch von den Glückskugeln gekriegt? 3 für mich, 4 für dich. Kann ein Bruder redlicher teilen? Aber ich habe nur noch eine. Was hast denn du mit den Kugeln angefangen? Bist du toll? Das kümmert mich die ganze fürstliche Jagd. So hast du noch eine, gib mir sie. Ich noch eine, du noch eine. Die hebt dir fein auf für den Probeschuss. Gib mir deine dritte. Kaspar! Nein! Schuft! Jetzt geschwind die 6. Kugel verbraucht. Die 7. Die Teufelskugel, die hebt er mir schon auf zum Probeschuss. Wohl bekommt's der schönen Braut. Dort läuft ein Füchslein, dem die 6. in den Pelz. Thank you.
Wetter im Walde. Zudem habe ich so quälende Träume gehabt. Mir träumte, ich sei in eine weiße Taube verwandelt. Max zielte nach mir. Ich stürzte. Aber nun war die weiße Taube verschwunden. Ich war wieder am Garten. Und ein großer, schwarzer Raubvogel wälzte sich in seinem Blute. Nun. Du arbeitest noch so spät an dem weißen Brautkleid. Da hast du die weiße Taube. Du erschrackst vor den Adlerfedern auf Maxens Hut. Da hast du den schwarzen Vogel. Bin ich nicht eine Geschichte, Traumdeuterin? Hast du nie gehört, dass Träume in Erfüllung gingen? Ich selbst weiß da ein großes, erregendes Beispiel. Meine Segen
alten Rosen so ernst und bedeutungsvoll? Findet mir voraus die Brautkrone. Ein herrlicher Einfall! Vor dem Altar und im Sarge mag die Jungfrau weiße Rosen tragen. Sie stehen dir allerliebst. Singt, singt! Ihre Anwesenheit könnte ihn verwirren.
heute früh deine drei Ersten und du bist geboren. Wo bleibt nur das Püppchen? Hilf zu, Sami. Siehst du dort auf dem Zweig die weiße Taube? Schieß! Schieß nicht, Max! Ich bin die Taube! Versprechen mir, nimm deinen Raub, ich trotze dem Verderben, im Himmel Fluch, Fluch.
Thank you.